Haji ko lupa na? Panaswela fod ne. So, da sind wir wieder in der realen Welt. Wir sind endlich zurück, nachdem wir ein kleines Abenteuer hatten. Ja, wer auch immer da hinten die Ente über, was haben wir denn hier? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 4, 3, 5, so. Pizza, Ente, Pizza. So, irgendeiner scheint die genascht zu haben. So, was haben wir denn hier? Wir haben unsere Gartenzwerge, wir haben ein Telefon. Und unsere Katze wieder mit dem Hund, natürlich. Fantastisch. Alimoni B, du Sehr, sehr schön. koyerin. Ach, es ist herrlich. Ich mag das Spiel. Es ist einfach ein bisschen cozy, es ist einfach entspannt. Und vor allem ist es auch irgendwie, jetzt spielen wir mal wieder jemand anderen. Es ist einfach irgendwie, ich weiß nicht, einfach beruhigend, entspannt und nett zugleich. Können wir irgendwas tun? Nee. Können wir so. Geht das überhaupt? Ja, X. Sind alle wieder unten. Ich weiß nicht, ob das richtig ist, aber das ist ja... Alaring Wir galaran. brauchen eine Münze. Und ich habe die schon gesehen, die ist bei der älteren Dame da. Oben am Baum steckt die mitten in so einem Holzästchen drin. Der stinkt einfach nur, der Müll. So. Ich weiß auch gar nicht, warum wir zu Hause anrufen wollen. Das hat sich mir jetzt ehrlich gesagt noch nicht ergeben, aber wir fragen mal. Panaswela fod ne. Wir sind so weit Ja, weggelaufen, wir wissen nicht mehr, wo wir wohnen. Okay. Ja, also da jetzt hinzukommen, das ist nicht schwierig. Also an die Münze kommen wir nicht. Vielleicht können wir irgendwie die... Ja, stopp. Das geht nicht. Vielleicht müssen wir die irgendwie füttern. Die Enten müssen wir füttern. Da bin ich mir recht sicher. Wir müssen das Brot irgendwie... ja. Hey, Pana, Hoylekun. 3 Enten möchte er haben. 4. Ja, wird immer mehr. Toll. Ja, wo kriegen wir die denn jetzt her? Was haben wir hier? Korengan Bone. Halloi Nuggets. Wer bist du denn? Ach du meine Herren. Ein fliegender Elf. Unterbutze. Ja, lecker. Guten Hey, Appetit. Pana, Hoylekun. Ich glaube, das ist jetzt das gleiche nochmal. 4 Enten möchte er haben. Das wird leider ein bisschen schwierig. Ich weiß nur noch nicht, wie wir das hinbekommen. Vielleicht, wir reden mal mit dem Tisch. Zaki Ja, du Pizza. möchtest gern Pizza. Ja, wie kriegen wir denn jetzt noch? Also irgendwo gibt's die Pizza. Also da müssen wir anrufen. Das ist gar kein Thema. Wir müssen anrufen, wir müssen irgendwie an die Münze kommen, um anzurufen, um Pizza zu bestellen. Das ist ja hier Lieferservice Simulator. Haben wir irgendwas? Eine Wäscheklammer. Ja, vielleicht hier. Nee. Können wir dir vielleicht die Wäscheklammer geben? Nur so als... Nee, schade. Kommen wir dran ans Brot? Seru. Ja, genau. Einmal gemeinsam. Komm, das haben wir. Mit einem Fisch. Baduma. So, das Brot gehört uns aber. Jetzt müssen wir mal überlegen, wie wir das am besten hinbekommen. Vielleicht können wir einfach der älteren Dame hier, ne, der geben wir das Brot. Nee, aber vielleicht geben wir den Frau einfach das Brot. So, zack, hier. Wundervoll. So ein paar Krümelchen. Die sind beruhigt. Und jetzt müssen wir noch überlegen, wie wir an die Münze kommen. Kommen wir da irgendwie dran? Ja, klar. Klappt. Wundervoll. Und jetzt können wir einmal eine Runde telefonieren. So. Hat die da gerade was aus ihrem Ohr geholt? Ich hab's genau gesehen. Ha. Die ältere Dame im Park. Ne, wie sie halt so sind.
das jetzt gemerkt hätte, ne? Ha. Ja, Ballo ich hab's mir noch, fast gemerkt. 1, Schlano 2, 4 und dann 4, 3, irgendwas. 4, 3, 5 war das 4. Wenn das jetzt 4, 3, 5 ist, dann bin ich ein bisschen mad, weil dann hätte ich es doch gewusst. Wir hätten es ja einfach ausprobieren können, ne? 4, 3, 5, ja. Hätten wir es uns doch einfach mal nicht nehmen lassen, es auszuprobieren. Aber gut. Sicher ist sicher. So, zack. Einmal kurz anrufen. Also, 1, 2, 4. 4, 3, 5. So. Sehr schön. Das ist doch jetzt wieder... Ihr wollt mich doch veräppeln. Das eine war... Ich glaube, es war Pilze. Tomate. Ahornblätter. Und Pflaumen. Das war's hundertprozentig. Ich bin mir da sehr sicher. Kamanala, hu. Ich bin mir da sehr sicher. Ich glaube, wir müssen da nochmal anrufen. Ich bin mir da sicher. So, irgendwie so war das. Wenn ich jetzt richtig gehabt hätte, ne? Das wäre wahnsinnig cool. Das wäre ein Zufallstreffer. Das war, glaube ich, so richtig. Pilze, Tomate. Ich glaube, das war wirklich richtig. Ich glaube, das war echt. Das war richtig. Wie cool. Als ob. Das ist ein Glückstreffer. Das ist ein Glückstreffer. So, wundervoll. Einmal hier die Pizza. Wer auch immer dahinter. Pizzicato Ja. Gretibur. So, und jetzt aber bitte die Ente. Zaki Pizzica. Wie, noch mehr Pizza oder was? Du willst mich doch veräppeln. Wie sollen wir das denn machen? Also Pilze. Das haben wir doch gemacht. Pilze, Tomaten. Ja, bestellen wir nochmal, ne? Eine Runde Pizza bestellen wir noch. Also, ich bin mir eigentlich relativ sicher, dass wir es gerade richtig hatten. Aus Zufall, aber trotzdem. Wir probieren es nochmal. So. Neue Pizza für unsere Ente. Also, wir hätten gerne Pilze. Ah, vielleicht, haha. Wir hätten dann gerne Tomaten. Dann hier unser Ahornblatt. Und dann nix. Und dann wollen wir nix. Jetzt wird's richtig sein. Ah, ich dachte, alle 4 hätten drauf gemusst. Aber nein, der letzte ist logisch. Das muss Kamanala, nicht hu. drauf. Jetzt haben wir es aber richtig. Diesmal bin ich mir sicher. So. Und Pizza. Bitteschön. Gib uns gerne deine Ente. Pizzicanuquara. Haha. Wundervoll. Die schnappen wir uns einmal, bevor der irgendwie auf andere Gedanken kommt. So, eine Quietsche-Ente haben wir. Jetzt müssen wir mal überlegen, wie wir es hinbekommen. 4 Quietsche-Enten möchte der gerne. Hier. Und ich weiß Hey, wirklich Bana, nicht, wie das Hoilekun. funktionieren soll. Irgendwie muss das ja... Also eine Quietsche-Ente haben wir ja. So. Aber es fehlen halt 3. 3 Stück. Und jetzt frage ich mich... ich habe eine Idee. Nee, stopp. Nochmal zurück. Bitte nochmal zurück. Ich habe da eine Idee. So, einmal hier. Also. Als erstes den. Als erstes den noch höher. Der kann so bleiben. Den machen wir so. Und orange machen wir so. Ha. Im Hintergrund die Häuser, die haben es mir verraten. Schön gemacht. Sehr, sehr schön gemacht. Es ist einfach ein nettes Point-and-Click. Ich weiß, ich habe das jetzt schon so oft gesagt, aber es ist einfach ein wirklich nettes Point-and-Click-Adventure. So. Ja, nicht verdammt schlecht. Haben wir irgendwas, mit dem wir... Hier, Wäscheklammer natürlich. Einmal auf die Nase und dann...
geht das schon. Unsere dritte Quietscheente. Haben wir da noch was? Nichts mehr. Irgendwo müssen wir aber noch eine herbekommen. Und deswegen kommen wir hier nicht mehr weiter. Genau. Irgendwie kommen wir hier noch an die Dame. Kommen wir da noch irgendwie? Sie sagt, sie hat in ihrer Tasche... Was? Ja, erst das Beil. Ja, ich verstehe. Dann hier das Pferd, gemäß der Tasche. So, sie rettet natürlich ihre Tasche. Dann haben wir... Ja, das ergibt alles irgendwie nicht so ganz Sinn. Gut. Ja, wie ist die ältere Dame da hingekommen? Es ist nicht so, wie es scheint. Ich glaube, es wird sein. Als erstes hatten wir doch gerade. Also, das ist auf jeden Fall als letztes. Wir haben... Wir haben als erstes das. So, ne? Die ältere Dame wird geklaut. Sehr ein bisschen logisch. Sie rennt hinterher. Dann rennt die mit dem, ne, da kommt das Pferd und sie reitet dem hinterher. So, sie klaut das. Wundervoll. Sehr schön. Wunderbar. So, dann war das, genau, sie klettert hoch. Vollkommen realistisch logisch, aber schön. Dann hackt natürlich, wie man das halt so typischerweise macht, der Dieb den Baum um. Einfach so. Und natürlich am Ende wird sie alle gerettet. So. Ja, und so ist die Geschichte abgelaufen. Ja, jetzt müssen wir nur noch mal schauen. Also, nee, stopp. Hallo, einmal wieder zurück. Ja, das ist, können wir jetzt so durchgehen, ist aber falsch, genau. So, also, wir hatten als erstes den Dieb, also erst den Stern. Dann hatten wir das Pferd, dann hatten wir das Eichhörnchen, also Raute, Herz, Kreis und das Kreuz. So. Wir hatten erst den Stern, haben wir gesagt. Dann hatten wir die Raute. Dann hatten wir das Herz. Dann den Kreis. Dann. Wunderbar. Und da ist unsere vierte Quietscheente. Sehr schön. Ha, alle 4 haben wir. Und damit geht's jetzt zu unserem Riesenvogel. Hey, hier, hallo. Ja. Habt ihr, 4 Stück. Wie machen wir das? Hier einmal. Wunderbar, da sind sie. Viel Spaß. Ja, das Spiel habe ich ja jetzt schon wieder nicht verstanden. Das habe ich ja jetzt schon wieder nicht verstanden. Das ist doch...
Was müssen wir denn machen? Einfach rüber? Ja, das wäre easy, aber ich glaube, das wäre zu einfach. Ich habe das Gefühl, wir müssen uns da nochmal zurück. Genau. Die muss auch wieder zurück. Ja, sehr schön. Gut, da haben wir es verstanden. Sehr gut. Dann machen wir nochmal neu, ne? Also, du wärst als erstes rüber. Wir machen das jetzt ganz taktisch. Machen wir das jetzt so. Und, nochmal du. Und nochmal du. So, und jetzt möchte ich gerne hier ein bisschen... Ja, jetzt muss ich noch 2 Tasten gleichzeitig drücken. Ein bisschen hier rüber gibt's. Das ist doof, ne? Nee. So. Und, du dafür rüberfährst. Auch nochmal rüber. Dann, gibt's, so. Dann gibst dem hier was ab. Fährst hoch. Fährst rüber. Holst die Fahne. Kommst rüber. Sehr schön. Ja, du hast jetzt keine Energie. Das ist doof. Du rüber. Energie. Wundervoll. Energie hoch. Wo sind wir denn jetzt? So, einmal rüber. Und du jetzt, schwupp. Und nochmal. Und dann sollten wir doch einmal ins Ziel kommen mit der Fahne. Wunderbar. War's das noch nicht? Hallo. Jetzt müssen wir die alle wieder rüberkriegen. Das wäre ja Wahnsinn. Das wird doch gar nicht funktionieren. Das wird doch gar nicht funktionieren. Wie soll das denn? Also eine Ente. Dann müssen wir am Ende alle wieder rüber. Das ist ja verrückt. Wir müssen am Ende wirklich alle wieder drüber. Ja, dann wird das wohl nochmal eine neue Kiste. Also die Rätsel sind für so ein kleines Kinder-Point-and-Click, muss ich ganz ehrlich sagen, gar nicht mal so, also gut gemacht, ne? Also aus wirklich, schulischer Sicht auch mal gesagt, also wirklich so ein kleines mathematisches Quiz. Finde ich schön. Finde ich nett. So. Ja, ich, würde behaupten. Du gehst jetzt rüber. Du auch. So. Jetzt gibst du dem einfach ganz viel. Weil der hat schon 100. So. Fährt er noch weiter. Und der jetzt auch. So. Jetzt gibst du dem einfach ein bisschen was. So, dann fährst du weiter rüber. Nein, stopp. Ja, toll. Sehr schön. Verklickt. Also, du fährst einmal rüber. Du fährst auch einmal rüber. Dann gibst du dem ja schon mal ein bisschen was ab. So. Dann fährst du noch weiter rüber. Und du auch. So, am Ende müssen am Ende, also bei 25 müssen wir noch 25 haben. Das ist ja ganz logisch. So, jetzt gibst du ihm ein bisschen was ab. Mann, das kann doch nicht sein. Also die Steuerung ist wirklich, also da muss ich lobe das Spiel die ganze Zeit, aber da muss ich ehrlich sagen, die Steuerung ist verdammt blöd. Die Steuerung ist einfach nicht schön. Nicht schön gemacht. Einfach dies, ja, guck mal, da habe ich mich schon wieder verklickt, theoretisch. Das ist jetzt noch irgendwie verkraftbar. Nee, eigentlich nicht. Muss ich nochmal neu machen. Das ist ja, mein Plan ist ja 1. Dann kommst du. Dann kommst du. Und nochmal hoch. Und rüber. So, einmal ganz ruhig. Gibst du hier. Nee, gibst du wieder zurück. So, machst du. Nee, hier, da. Auch nochmal hoch. So, dann, reist du schon einmal rüber. Du reist auch mit rüber. So, gibst dem hier mal 75 ab. Und nochmal. So, dann kann der nämlich der untere eigentlich quasi gleich wieder zurückfahren. Ne? Das können wir ja schon mal machen, weil sonst ergibt das ja alles keinen Sinn. So, jetzt gibst du hier. Nee, das passt. 1.
2, 3, 4. So, jetzt müssen wir einmal hier gucken. Machen wir noch einmal. Nee, das ist doof. Weil jetzt schaffst du es noch zurück, ihr beide aber nicht. Heißt 100, also 50 pro Ente fehlten. Einmal. So. Nee, das ist doch... Jetzt können wir aber jetzt hier verdammt lang rein. Das kann doch nicht sein. Also, du fährst auf jeden Fall einmal vor. Also, du fährst auch einmal vor. Und du fährst einmal vor. So, jetzt gibst du ihm einfach was ab. So, und du gibst ihm was ab. Sehr schön. Machen wir hier noch der untere auch nochmal rüber. Heißt, der untere kann schon mal rüberfahren. So. Der obere fährt mit. Und du fährst mit. Dann fährt der untere. So. Und gibt hier einmal 100. Sodass der... nein! Ich hasse die Steuerung. Die Steuerung ist jetzt wirklich gerade... Das macht einfach wirklich gerade. An der Stelle muss ich ganz ehrlich... Es tut mir wahnsinnig leid sagen. Es ist schön animiert. Aber an der Stelle macht es einfach wenig Spaß. Also das ist leider gerade eine kleine Frustration. So, jetzt, also nochmal, gibst du ab. Nee, das geht nicht. Du gibst ab nach oben. Und du gibst ab nach da. So, und der untere, der fährt jetzt schon mal zurück. Sehr schön. So, jetzt verklicke ich mich hoffentlich mehr. Dann fährt der obere rüber. Und zwar gibt er hier einmal ab. Dann fährt so, der hier fährt rüber. Und du gibst hier ab. So. Ne, jetzt fährt der. Ein weiter, das könnte Sinn ergeben. So, du gibst hier ab. Kommst auch wieder zurück. Ne? So, bei dir ist es jetzt wichtig. 1, 2, 3. So. Wenn ich dich jetzt nach vorne schiebe, hast du nur noch 50. Ist das schwierig. Ne? Wir haben jetzt insgesamt 25, 50, 125 bräuchten wir. Das würde gerade noch Sinn ergeben. Jetzt müssen wir mal schauen, wenn du hochgibst. Und du fährst zurück. Du fährst zurück. Und ja, jetzt haben wir es. Der obere geht noch nach unten ab. So, jetzt nicht verklicken. Ja, dann kriege ich aber hier einen Rappel. Du fährst auch rüber. Ja, wir haben es endlich hinbekommen. Sehr schön. Ah, ja, ich freue mich genau wie ihr. Schön. Wir kriegen uns irgendwie gerade nicht befreit aus den Klauen. Können wir irgendwie hier an der Kordel irgendwo ziehen? Können wir an dem anderen ziehen? Können wir da irgendwie ran? Nee, haben wir noch was für Obst? Wir haben auch nichts mehr Obst. Was gibt's noch für Möglichkeiten? Hier. Die haben wir. So, dann kitzeln wir. Können wir den nicht mehr kitzeln? Wir kitzeln den hier. Ja. So, aber wir kitzeln hier. Los geht's. So. Wunderbar. Top. Ha. Perfekt. Wunderbar. Das hat gut funktioniert. So, jetzt müssen wir hier gucken. Und wieder hoch. Irgendwie muss das ja jetzt funktionieren.